nur noch nicht noch nicht kassio und der preschen ja ich sehe es schon guck mich fragen da sind immer hinter dem boss leute weglaufen nein das ist jetzt nur weil der sonat tragen ist er hat ein maler schild oder so ein schild noch ein kleines stück weiter so reinkommen und dann hellen tun wieder hinter dem boss der dritte ein bisschen aufpassen jetzt wegen dem anderen wo der andere tank ist wenn wir schon abstand halten wegen der überladung und mir chris kassio trüben du bleibst direkt auf dem kleinen jetzt noch nicht denkt man gleich wieder unterbrechen ja ja er kann schaden machen jetzt sehr schön super gemacht ohne des todes in sechs sekunden einmal verteilen unterbrechen bitte überladung weglaufen weg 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 wenn überladung ist dann macht das unterbrechen und das todes in sechs sekunden verteilen doch normal müsste es nur noch holen können ja da muss es wieder probieren wenn das wieder drauf hat hat er ja aber nicht wie nicht mehr lang unterbrechen überladung weg weg ist und jetzt kann es nur ran in die rune unterbrechen unterbrechen ich bin doch gar nicht schnell genug raus und schild unterbrechen wenn das wasser ein bisschen mitteilen geht das so ein bisschen unterbrechen und schild ganz ruhig weiter runde des todes jetzt gleich wieder ein bisschen verteilen und sofort raus und des todes genau er liegt sehr gut jetzt wollte ich den letzten aber denkt man entfernen wenn die überladung da kommt ganz genau jetzt einfach schaden drauf machen unterbrechen du kannst den kettenblitzschlag durchgehen lassen der macht nicht ganz so viel weg gleich wieder unterbrechen nein nein weglaufen weglaufen das dauert 20 sekunden wir können schaden machen wenn er weit genug von uns weg ist 80 prozent erst doppelt ist und wieder dran ok zuhören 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 weg weg das mädchen auf kleines meines soll wieder weglaufen das volksspiel gefällt endet in fünf sekunden und wieder ran 500.000 unterbrechen super 300.000 mädels der liegt gz leute ich hab's gewusst